Hallo, mein Name ist Ines, ich mag Pommes, ich bin Zehn, ich spiele Tennis, ich mag Versehen, ich habe sie, Bude, Herr Neiman, Siemde, Leni und Isaac, Wichald, Beizdou, Heistdou, Goeister, Weiss, Magsdou, Heistdou, Hein, Hoster. Ich liebe nicht die Läcum, ich bin Französisch und Sénégalais, meine Farbe preferentie ist die Viole, ich liebe nicht die Schmerzen. Tschüss!